ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ferrari. Steht an der Box bereit. Scuderia Centro Zone. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. De Tomaso. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Bob Gerard. Steht an der Box bereit. Wolfgang von Trips. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Porsche. Steht an der Box bereit. Schell. Ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Hawthorn. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. José Froilán González. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gregory. Ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. hast du noch vor dir. Reifenwärmer runter. Schell. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Gary Schell. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Mottier. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Vierter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Gregory. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Maserati. Steht an der Box bereit. Scuderia Centro. Steht an der Box bereit. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Maserati. Steht an der Box bereit. Streckenabschnitt 3. Handlebar. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Motorrad. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden gibt's noch zu fahren. Gedenket uns.